Ich mach hier einfach mit, um hier ein paar zu rasieren. Und dass alle gegen mich so haarlang verlieren. Denn ich weiß, zu verlieren ist ein harter Schlag. So wie ihr jemanden fragt, aber auf euch keinen Bock mehr. So kommen wir zum Sato, was kannst du denn Feines? Kein Mike, kein Skill, und wo sind die Videos? Sag mal, hast du davon auch noch keins gemacht? Ach, deshalb kratzt du dich so häufig immer am Sack. Oh, wie peinlich. Mann, was denkt man sich dabei? Niveauloser Dreck und dann auch billig gereimt. Der Sato hat gar nichts, nur hartnäckige Hater. Deshalb versuche ich es doch mal ein paar Jahre later. Übrigens nennt man Sato den ekelhaften Brei. Weil bei seinem Flow kann man doch nur weinen von allein. Also lass das mal mit Rap, Junge. Denn wenn du anfängst zu rappen, lassen die ganzen Blumen die Köpfe für dich unten. The following sound may damage your speakers. So, Sato, das ist die Vernichtung, Junge, das ist die Hinrichtungsrunde. Und ich sag dir eins, es ist scheißegal, was ich schreibe, denn nach dieser Runde gehst du erstmal richtig weinen. Warum ich das sag, Alter, kein Plan. Sato ist es eher meist Standard. Weiß man. Bei deiner Quali musste ich vor Angst schon weinen, denn man sieht dir an, du bist mit der Dunkelheit im Reinen. Ich muss keinen hier beweisen, dass du der Inbegriff von Wack bist und dein Video um 16. Alter leckt das schrecklich. Du bist minder fertig, so wie Mindestlöhner mit deiner Fresse wird mein Boden doch schon deutlich schöner und ich weiß, das ist eigentlich kaum Gegnerbezug, aber für den armen Sato mehr als genug. Alter, wer hat dir erlaubt, diese Masken zu kaufen? Ist dein Face wirklich so hässlich? Das will ich dir glauben. Und bei Aaron meinst du, dass er nicht rappen kann? Gerade von so Wack MC wie du kann ich doch nur lachen, Mann. Du warst im 16. und raus, was für ein bärmlicher Lauch. Blamage ist beim Standard, richtig verkauft. Sag mal, was bist du für eine Gestalt, Mann? Lass es uns wissen, denn wie du aus diesem Rap ist ja ganz schön beschissen. Wie in der Runde gegen Baus wusste jeder, du bist raus. Sato hat geraucht und er hängt sich mit einem Schlauch. Deine Karriere ist hinüber, knie nieder, so wie du aussiehst, Alter. Flieh lieber, und übrigens bist du die brabbelnde Überschlampe. Dich wegzuklatschen läuft geschmeidiger als Fliegenklatschen. Geb endlich auf, geh nieder, erbärmlicher Spinner, denn dass du dich hier nachher hängst, weiß jeder. Und jetzt tu mich so auf cool, du bist der hässliche Null. Wenn ich dich einmal sehe, kick in den Müll. Und noch was, mach hier nicht auf Decke, wenn du dünn bist. Denkst du besser, harter Rapper, lass es besser, denn du bist die Schande für die Menschheit. Und auch wenn's für dich nicht so scheint, denn nach dem Video fragt jeder, wo Sato dennoch bleibt.